und herzlich willkommen zu Creepy Videos with Off Commentary Volume 2. Das erste haben wir uns noch nicht angeguckt, vielleicht gucken wir uns das erste noch an. Das hier ist von Trust a Person. Wir haben noch kein Abo da gelassen, weil wir das Video noch nicht gesehen haben, aber wir werden bestimmt ein Abo da lassen. Es ist sehr gruselig, denke ich mal, und ja, wir schauen mal, was wird. Na. Ich habe schon ziemlich Angst, es ist 2 Uhr in der Nacht. We get the hell out of here. Oh, yeah, get it. We need to get the car. Go get it. We need to get the car. No, go see Okay, das hört sich sehr unmenschlich an, ey. if it's injured. We need to get the car. Dude, this is Snap Gold. Go get it. You gotta be kidding me. Yeah, man, you got the phone. Boah. Ich habe gerade Bobby Blade aufgenommen. Is it still there? Go! No! Run! Run! Ist natürlich nicht echt, sieht man ja direkt. We gotta get the car. Verzieh zuerst. Entschuldigung. What the fuck? What the? What is that, man? Some kind of wild animal out here going crazy. Alter. Entschuldigung, ich guck manchmal hier rüber. Damit ich gucken kann, ob die Kamera auch aufnimmt. What do you think that is? Fake? Da läuft's. Was ist das? 28.03.2011. Kameraqualität, gut diese. Okay, das sieht auch fake aus. Schade, dass da jetzt kein Ton drunter ist. Kann ich mich einfach drüber labern? Sieht für mich nicht echt aus. Boah, das erinnert mich so an die VHS-Tape-Sachen. Boah, sowas finde ich echt gruselig. So. Das da ist ja wirklich schnell, die ist ja wirklich schnell. Aber es gibt ja diese Filme mit VHS und so und das ist schon echt mega creepy. Leg mich am Arsch. Also echt in Anführungszeichen. They just moved that, I hope. Did you just touch that? What? The thing? They just moved. No. Also leider zugegangen, ne? Vielleicht war es der Wind. Scheint da ja, glaube ich, keine Fenster mehr zu geben. Also ich würde nachts niemals alleine draußen irgendwo rumlaufen. Niemals. Am Arsch, Alter. Am Arsch. Niemals. Sorry, ne. Aber der Schnee ist cool. Sieht man hier in Deutschland leider nicht so oft. Das kommt doch bestimmt zu der Hand. So Finger. Ich würde mich trotzdem erschrecken. Ach, die Geräusche kommen von dort. Sirene?
Erinnert so ein bisschen an Tschernobyl. Also das da ist schon mal nicht echt, ne? Also das da ist nicht echt. Das sieht aber trotzdem mega gruselig aus. Ich dachte gerade, da rechts steht jemand, das ist ein Lochmann, Vielleicht sind das zwei sind. Huch. Warum ist das Licht aus? Sehr gute Taschenlampe, diese. Oder hier, als es dunkel war. Perfekte Taschenlampe, Alter. Man sieht alles. Welcome to California again. We'll have a real good time. Hollywood! Hollywood! Come on, come on. Yeah, you sound like I'm in Hollywood. Look at all the new construction. People don't even care if you're literate because they don't even want it anymore. Look at building your big monster. Hollywood! Buy little dick pot, buy Lumen Society, buy Tic Tacs. You can't buy a store anymore since 1972. You're all going to heaven now. God, the Hollywood Boulevard said they're going to put this new little place for me to sing and dance. It's called the Shea National Theater. Hug it! Oh! Das erinnert mich an dieses eine Video. Ist genau die gleiche, so mäßig gestaltet. Also es gibt so viele Mythen an YouTube und Video, also YouTube-Video-Mythen. Da gibt es so einen krassen Eisberg. Ich glaube, da hat der liebe Creepypasta Punch da mal ein Video hochgeladen. Vielleicht gucken wir uns das auch mal demnächst an. Aber das ist mega gruselig halt, ne? Also natürlich, ne? Ist natürlich alles gestellt und alles, aber trotzdem schon gruselig, weil man nicht weiß, wo es herkommt und so. Look, I broke my little wrist. Vor allem die Videoqualität. Oh, der liebe Connor. Ist das Video, wo der da einfach oben drauf so steht? Boah, da krieg ich richtig Gänsehaut bei sowas. Das ist Alter. Pure Gänsehaut bei sowas. Warum gehen die Eltern nicht hin? Boah, das ist also mit Kindern und Babys und die dann einfach so komische Sachen machen, sowas ist echt creepy, genauso wie Puppen. Puppen, Babys und Clowns, die sind gruselig. Boah, aber sowas gibt mir echt Gänsehaut, Man konnte es, glaube ich, gerade gar nicht sehen, aber meine Beinhaare auch. Psch. Scheint ein altes Haus zu sein. Das ist aber ein echt cooles Video. Okay, das ist fake und das ist auch echt ekelhaft, das Geräusch. Boah. Also das ist nicht so gruselig wie das andere, aber das ist auch schon echt pervers ekelhaft, Oh. Ich würde da die Treppen, ich würde da. Ich würde rennen bis zum geht nicht mehr. So I am at a cemetery. I don't want to give the location of where I'm at. I'm in Las Vegas. I don't want to disparage the cemetery because sometimes we all make mistakes. And I see something very disturbing.
I don't know what the problem is, and I don't know what happened here, but I was walking and I seen this. There obviously is some kind of a problem with their drainage system, but it appears to be blood mixed with embalming fluid, and it's dripping all down the wall of the mausoleum. Da hat jemand was abgeschlossen. Boah, auch einer der Gründe, warum ich niemals mein Haus verlasse. Ach, das ist echt. Alleine solche kleinen Gehwege alleine durchzulaufen, ey. Boah, nee, das kann ich nicht. Boah. Hört sich nach einem Vogel an. War da gerade was? Oh, ich hatte etwas gestanden. John, do you copy? It's room 209. Amy says nobody's checked into that room, and there's reports of screaming coming from that room. Das ist das Video. Amy, he's on his way down there right now. What's going on, John? 14. September 2003. Da kann man noch verstehen, warum die Kameraqualität so scheiße ist. Aber selbst das da ist noch besser gehört. No Kameraqualität one checked ist into that room. There should be nobody in there. Wait 1 second, John. Amy, are you there? Yeah, John says he hears the screaming coming from that room. And I hear it too. But we're sure that no one's checked into that room. Correct? John, just wait. We're going to get a hold of the police. So, Nee, der rennt da gar nicht. just, I would wait for the police, John. Amy, John's going to enter the room real quick, just to check, make sure, see what's going on. Wait one. Habt ihr das gerade gesehen? Das hier, warte. Spulen zurück. Da geht was entlang, was weiß, das ist eine weiße Wolke. Hier. Und verabschiedet sich. John? John, are you there? Okay, Amy, John wants you to call the police right now if you don't mind. He says no one's in there, but that all of the furniture's been turned upside down and the hold on. He says the carpet's been ripped up and that the shower is on, but nobody's in there. Wie unwitzig. Naja, aber war ein interessantes Video. Wir lassen mal auch ein Abo da, ne? Hier, zack, zack, zack. Können wir uns öfters mal angucken. Also, ich bedanke mich fürs Zusehen. Das war ein interessantes Video, war gruselig gewesen. Ich traue mich jetzt nicht mehr ins Bett. Ich werde die ganze Nacht durchmachen, bis ich nicht mehr kann. Ich bedanke mich fürs Zusehen. Tschüss. Tschüss. Ich habe Angst. Hilfe.